Das muss man dem BVB lassen. In dieser Saison haben sie gespielt wie Flasche voll. Das dachte sich auch die örtliche Großbrauerei und hat die Meistermannschaft auf das Etikett ihres Bieres gebannt. In dieser einen Brauerei werden heute alle Dortmunder Biermarken gebraut. Von der einstigen Bierweltstadt Dortmund zeugt nur noch das Brauereimuseum. Dort wird daran erinnert, welche Bedeutung das Bier einst in der Westfalenmetropole hatte. Neben Kohle und Stahl war es der wichtigste Industriezweig. Bis 1970 beschäftigten die Brauereien fast 30.000 Menschen. Dortmund war nicht nur in der Bundesrepublik die bedeutendste Bierstadt, sondern in Europa. Die einzige Stadt, in der mehr Bier produziert wurde in dieser Zeit, das war Milwaukee in den USA. Von einst über 30 Brauereien ist nur noch eine übrig geblieben, die stolze Kronenbrauerei. Heute nur noch eine mit Graffiti beschmierte Ruine, reif für den Abriss. Von der Tierbrauerei steht nur noch die Fassade. Dahinter entsteht derzeit ein riesiges Einkaufszentrum. Die Unionbrauerei mit ihrem U-Turm ist seit dem Kulturhauptstadtjahr ein Zentrum für Kunst und Kreativität. Ein riesiger Museumsbau. Der Niedergang des Dortmunder Bieres begann vor rund 40 Jahren. Damals verschliefen sie hier den Trend zum Pilz. Dortmund war zu lange erfolgreich als Bierstadt. Vielleicht hat man sich in den 70er Jahren etwas auf den Lorbeeren ausgeruht und hat gedacht, es geht immer so weiter. Auch wenn das große Geld mit dem Bier mittlerweile im Sauerland verdient wird, ein Meisterbier mit den Meistern drauf, das gibt's dann doch nur in Dortmund.